Hallo zusammen, wir sind wieder unterwegs, es geht wieder vorwärts, also es geht wieder los und ja, getankt habe ich und alles aufgeladen und jetzt geht's los Richtung Autobahn und so langsam aber sicher wird es zur Sauna hier. Mein Thermometer gibt aktuell 27 Grad an und das irgendwo Anfangs Mai oder so. Das ist gerade mal heftig. Und die Batterie wird ordentlich geladen. Ich habe sie erst heute jetzt mal angefangen zu laden. Ich habe jetzt rund 2-3 Wochen in der Halle gehabt, weil ich ja die Blattfedern hinten austauschen musste, da mir die eine gebrochen ist. Das habe ich übrigens gefilmt. Ich hoffe, es ist etwas geworden. Dieses Video werde ich wahrscheinlich jetzt dieses Wochenende schneiden. Und wenn das Federtauschvideo etwas geworden ist, dann werde ich euch das da oben verlinken. Dann könnt ihr das noch anschauen. Ja, und wo geht's hin? Ich habe mir da mehrere Plätze ausgesucht gestern Abend im Jura, also bis und mit Neuenburger Jura. Aber ja, jetzt fahren wir da vorne auf die Autobahn, dann fahren wir Richtung Önsingen, dann runter und dann in Richtung Tal. Dann wiederum Richtung Delémont, schätze ich mal. Übrigens, aktuell die Spritpreise, die sind gigantisch günstig, also auf jeden Fall bei dieser Tankstelle da vorne. Da kostet der Liter aktuell 1,71 Franken. Und bei mir im Dorf da, das ist ja nur 3 Kilometer weiter, kostet der Liter 1,95. Das ist unglaublich, dieser Unterschied. Und hier im Dorf gibt es 2 Tankstellen. Die eine behauptet, sie sei die günstigste und diese Coop-Tankstelle. Und die beiden haben immer den gleichen Preis. Das ist genial. Und es liegt super schön für mich da an der Autobahn. Ich muss keinen Umweg fahren, gar nichts, kann da hinfahren und tanken. Und aufs Jahr hinaus gerechnet immer 20 Rappen günstiger, das macht etwas aus. Ja. So, aber jetzt werden wir mal ein Stück fahren und dann melde ich mich dann in der Nähe wieder. Dann irgendwie habe ich das Gefühl, dass ich die Fenster geöffnet halten muss, da ich ja keine Klimaanlage habe oder so etwas. Gut, let's go, bis nachher. Also wettertechnisch Katastrophe, was ich mir da ausgesucht habe. Gerade in diese Richtung wird verdammt nochmal schwarz. Hinter uns das schönste Wetter, nein, und ich muss in den Westen fahren und das schlechte Wetter kommt ja von Westen. Ne? Na, bravo. Ja, wir lassen uns überraschen, vielleicht ist es dann gar nicht so schlimm. Sonst regnet es dann halt. Aber da vorne war 28 Grad. Jetzt hier noch 26. Jetzt wird es dann runtergehen. Aber wer weiß, vielleicht kann ich ja draußen duschen. Himmel, habe ich wieder gut gemacht. Ja, lassen wir uns überraschen, was das Wetter dann macht. Ja, es wird kühler, 23,4 Grad.
guten Morgen oder Mittag. Ich war schon fleißig, ich habe schon Holz angeschleppt und schon ein Stück weit zugeschnitten. Dann habe ich nochmals Holz geholt und das werden wir nachher zusammen zerkleinern. Und eigentlich wollte ich das jetzt gerade machen, habe das Stativ draußen aufgestellt, alles drum und dran. Dann bemerkte ich, ach, an dieser kleinen hier ist noch die Speicherkarte voll, denn ich habe ja am Morgen sozusagen nicht genügend Arbeitsspeicher verfügbar. Das kann ja nicht sein. Der hat so viel Arbeitsspeicher. Ach Gott. Habe da am Morgen den Sonnenaufgang, ja, ist fast übertrieben, es war nicht der Aufgang, ich war zu spät. So einen Verlauf vom Nebel habe ich gefilmt und dann habe ich die einfach mal stehen lassen da draußen, ich glaube über eine Stunde. Und deswegen ist jetzt die Speicherkarte noch voll und das habe ich völlig vergessen. Aber egal, macht ja nichts. Dann werde ich jetzt halt zuerst etwas essen. Muss ja auch sein ab und zu. Ja, und eben, ich war am Morgen da schon beschäftigt mit Holzrüsten und nebenbei habe ich da noch Video geschnitten. Das werdet ihr wahrscheinlich schon gesehen haben, wenn ihr dieses Video schaut. Ja, deutlich, denn das ist das Video vom Federtausch an der Hinterachse. Und so bin ich mit allem ein bisschen beschäftigt. Ich habe heute Morgen geduscht, ich habe meine ganze Portion Kaffee getrunken und so weiter. Also genauso wie es eigentlich immer ist. Ja? Und dann ist noch eine Wanderin vorbeigekommen. Die hat mich noch schnell voll gequatscht. Und sie meinte nur, sie laufe oft hier durch, aber sie hätte noch nie jemand gesehen hier. Ich sei jetzt der Erste, der hier steht. Wie ich das gefunden hätte? Relativ einfach. Mit Google Maps. Nachher werden wir eben noch den Rest Holz zusammensägen. Weiter vorne habe ich noch einen deponiert, den ich noch holen muss. Und dann werden wir die noch zerkleinern und spalten nach Möglichkeit. Herrlich. So, jetzt könnt ihr mal schauen, was ich schon gearbeitet habe. Ja, ist noch nicht viel. Aber hier liegt noch einer, da drüben liegt noch einer. Und da weiter den Weg nach vorne habe ich noch einen liegen lassen. Der war mir dann zu schwer geworden. Den muss ich jetzt dann noch schnell holen. Das könnten wir eigentlich jetzt gerade machen. Denn die andere Speicherkarte bin ich noch am Auslesen oder am Sichern und die brauche ich nachher. Und die Karte tauschen, ja, habe ich jetzt keine Lust dazu. Und die Kamera umbauen auch nicht. Denn ich könnte auch diese hier nehmen für ins andere Stativ. Auf dieser habe ich ja die Maus drauf, sprich das Mikrofon. Und das Problem ist, das nimmt nur gerade nach vorne auf. Seitlich, also wenn ich sie jetzt so wegdrehe, dann hört ihr mich deutlich weniger gut. Und das hat damit zu tun, dass das ein Richtmikrofon ist mit Windschutz. Und das ist gut, gerade so beim Laufen oder so, dann hat man diese Windgeräusche nicht. Und wenn man aber so auf dem Platz arbeiten will und man dann nicht direkt vor dem Mikrofon steht, ja, dann ist es einfach Quatsch. Dann ist die Tonaufnahme einfach nicht gut. Da muss ich sie zu stark verstärken und dann neigt es dann zum Verzerren. So, das ist dieses Stück da, das ich mir da noch geholt habe. Das ist noch einen Kilometer weiter vorne gewesen. Und den werde ich jetzt mitnehmen.
dann laufen wir jetzt mit dem auch noch zurück zum Auto. Denn der gibt noch ein bisschen Holz. Ich hoffe nur, die Säge packt das. Ist doch ein herrlich schöner Platz da vorne. Ja, genau, jetzt ist der Akku leer. Das gibt es ja gar nicht. Dann laden wir den halt mal. Also so viel kann man sagen mit einem Akku. Ja, ich glaube, jetzt habt ihr etwas gesehen. Ne? Die wollten nicht laufen, als ich da stand. Ich musste mich hinter das Auto verziehen und dann musste ich ihnen noch ein bisschen zureden und plötzlich sind sie losgelaufen. Jetzt laufen sie dahin. So, nun ist dieser Kuhspaziergang vorbei. Dann wir wieder weitermachen. Dann wollen wir direkt mal schauen, ob wir den da so sägen können. Jawohl, das ist das Maximum, was möglich ist. Mehr geht dann schon nicht. So, ich glaube, das sollte für heute reichen. Wenn wir das da anschauen, was ich da produziert habe, sensationell, hä? Und das relativ mühelos. Und jetzt können wir da noch schnell einen Dreh machen über diesen Platz, ins Tal runter. Von da unten kamen diese Kühe. Hä? Hier haben wir noch ein Stück Wald. Und schon sind wir wieder da.
Becher, sehen wir. Ich gehe dir schauen. Ist gut. Schön. Tschüss zusammen. Tschüss. So, jetzt machen wir Feuer. Es wird Zeit. Meine Frau so schöne Feueranzünder besorgt. Irgendwann einmal. Und die werden wir jetzt gerade mal brauchen. Zuerst schmeißen wir da noch solche Abschnitte unten rein. Was ist das? Das angekokeltes. Ja? Das gibt die Grundlage für unser Feuer. Ja? Mit nassem Holz, aber das wird schon irgendwie klappen, denke ich. Diese Stücke hier, die sind noch vom letzten Mal. Die hat noch niemand verbraucht. Finde ich noch gut so. So. Das muss ich ein bisschen auslegen da. Packen wir so einen rein da. Wichtig ist, diese immer ein bisschen aufdrehen. Kann man so einen Faden nehmen, den entzünden und mit dem kann man die wunderbar anzünden, ohne dass man da mit dem Feuerzeug rein muss. So, jetzt habe ich da solche Stücke gemacht für zum Feuer entfachen. Das geht am einfachsten mit so kleinem Holz. Probieren wir nochmals so. Das ist nicht richtig trocken, das tut also. Das wird schon funktionieren. Ne? Größeres tun wir auch dazu. So. Sehr gut. Ja? Sieht aus wie Feuer. So, ich würde sagen, es geht um die Wurst. Habe aber jetzt gerade festgestellt, die war nicht gut vakuumiert. Aber egal. Wir essen sie ja jetzt. So. Perfekt. Endlich! Bin schon fast am Verhungern. Und wenn ich schon nicht in Tessin bin, dann gibt es eine Tessiner Wurst. Sensationell. Dann direkt wieder Feuer machen. Ein bisschen was vom Feuer ist schon zu sehen. Aber noch nicht übertrieben viel. Aber das kommt schon. So, ein guter. Trinken. So, das hat meine Frau super gemacht mit diesem Spülbecken hier. Und dann kann man jetzt da draußen abwaschen. Jetzt habe ich aber meine Tücher drin vergessen. Das habe ich jetzt wieder gut gemacht. Dann laufe ich halt nochmals. Elend. Denn ich hatte ja vorher schon abgewaschen. Jetzt weiß ich nicht, soll ich noch einen Kaffee trinken? Das wäre jetzt noch etwas.